In diesem Video stoßen zwei an, gibt's Party am Himmel, läuft kein Fallschirm rum, gibt der Co-Pilot wieder mal alles und brennt ein Feuer. Herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video. Hier geht's genau da weiter, wo das letzte Video aufgehört hat, was im vorigen Video geschah. Wir hatten eine ziemlich coole Polarlichtshow. Am nächsten Morgen ein Fehler auf der Timberline-Heizung. Danach ging es in die Luft für den Co-Pilot und wir fuhren auf Eis und Asphalt weiter an den neuen Spot, einen schönen Fluss. Und da standen wir jetzt und haben uns gefragt, gibt es heute Nacht noch irgendwelche Polarlichter oder nicht? Und genau da geht es jetzt weiter. Viel Spaß! Wir haben edlen Besuch in der Hütte. Selten, dass mal hier jemand sitzt, der auch Widerworte gibt, also mit mir redet. Willst du Widerworte? Wenn du mir welche geben möchtest. Hast du jetzt schon Kritik nach zwei Abenden? Diskutieren wir gleich mal aus. Okay, wir trinken aber erst und wir haben heute etwas ganz Wichtiges zu tun. Mein Papa hat heute Geburtstag und ich habe voll verpennt anzurufen. Papa, tut mir leid. Aber ich habe dir gerade noch eine WhatsApp geschrieben, es ist immer noch heute und dein Geburtstag, also du liest es aber wahrscheinlich morgen. Aber wir trinken jetzt nochmal auf dich mit Whisky und Eierlikör. Bleib gesund und munter und uns noch lang erhalten. Alles Gute, herzlichen Glückwunsch und anstoßen tun wir dann Weihnachten, wenn ich ein paar Tage bei euch bin. Jetzt stoße ich mit Katja an. Von mir auch Happy Birthday. Und Prost. Katja, Prost! Prost. Tja, den ganzen Topf voll mit Eierlikör. Ich habe mich zurückgehalten. Oh, mein Topf ist viel niedlicher als deine. Stimmt, da werde ich fast. Ein Hast du den Sonderling. selber getöpfert? Da war so eine Aussortierkiste und da stand dran Sonderling. Und da habe ich gedacht, oh, der Arme. Oh je, ja, Sonst den muss man wird geschmissen. mitnehmen. Ja. Den muss ich mitnehmen. Ups. Auf uns. Und mein Papa. Dann war es nicht gerade der Papa. Ja, ich trinke auf alle und den Rest der Welt. Und alle, die heute auch Geburtstag haben, herzlichen Glückwunsch an euch auch. Also trinken wir auch noch drauf. Warte mal, ich habe ein Haar in der Suppe. Das ist bestimmt eins. Und auf Polarlichter. Und Vulkane. Schwefelgeruch. Was wir heute alle erlebt haben, glaubt ihr gar nicht. Hast du es schon erzählt? Nee, das kann man gar nicht erzählen. Er hat vorher noch nicht getrunken. Wahrscheinlich lag es da dran. Es tat sich ein Loch im Fluss auf. Ja, ganz mysteriöse Dinge. Plötzlich fing es an zu knistern und zu knirschen und da kam ganz viel Wasser. Am Ende war da ein Loch und es roch komisch, sagte sie. Ich weiß nicht. Co-Pilot! Also es war sehr mysteriös. Ich habe ein Foto gemacht, ich kann das jetzt mal einblenden. Ja, 10 Minuten später war es wieder weg. Schweden, ne? Da sind die Dinge irgendwie komisch. Vulkanische Aktivität in Schweden. Wir haben einen Vulkan entdeckt im Fluss. Könnt ihr auch mal tauchen gehen, wenn ihr hier seid. Tja, was machen wir jetzt? Immer das Gleiche, wenn keine Polarlichter sind, trinkt man. Und wartet, bis sie kommen. Genau. Wir hoffen weiter. Gestern hat das auch geklappt. Gut schon. Stimmt. Und vorgestern. Habt ihr da alleine getrunken? Da warst du schon dabei. Haben wir da was getrunken? Nee, aber da waren Polarlichter. Wir waren Polarlicht, aber wir haben nicht getrunken. Da mussten wir erfahren. Geht auch ohne. Ja. Ja, die waren gut, ne? Ja. Die schnellen. Ja, das Video muss ich noch schneiden. Ich muss das Video splitten. Das war vorgestern so lang der Tag, dass ich ab Ankunft in Kiruna, wo wir dann am Platz waren, habe ich einen Schnitt gemacht und jetzt im nächsten Video geht es mit den Polarlichtern weiter. Ja. Kaum triffst du mich, passiert ganz viel. Tja. Heizung zum fällt Glück noch aus, Gutes. Motor springt sich an. Super. Okay, vielleicht nicht nur Gutes. Nugget bleibt stecken, kommt nicht im Berg hoch. Naja, stimmt. Im Vergleich Spike gegen, also falls ihr das Video von vorgestern nicht gesehen habt, gestern. Der Riesenvergleich zwischen Auto mit Spikes und Allrad. Ihr werdet Augen machen, dass euch die Tränen kommen. Ja, ich hab's irgendwie geahnt. Ich wollte es nicht glauben. Sie hat es vorausgesagt und ich habe gedacht, nein, das kann nicht sein. Ich krieg noch einen Schoki, oder? Eine heiße Schoki. Willst du noch eine? Sollte jetzt eine machen. Ja, oder später. Jetzt trinken wir das mal Nur aus. nicht, dass wir das vergessen. Na, ich habe doch eigentlich, also, ja, du kriegst eine heiße Schoki.
Wow, Sternschnuppe. Kurz mal wieder im Haus aufwärmen. Draußen minus 12 Grad, da hilft drinnen ein Eis. Mit Sahne, Streuseln und Schokisauce. Gucken wir mal, was das kann. Wie ihr unschwer erkennen könnt, stehen wir wieder vor der Tür. Weiterhin minus 12 Grad, echt frisch. Keine Polarlichter am Himmel. Dafür zeigt uns Katja jetzt, was er heute Nacht treibt. Katja hat nämlich die Idee. Was ist deine Idee? Meine Idee, ich schlafe heute mal draußen. Sie schläft heute mal draußen bei minus 12 Grad. Vielleicht wird es ja noch wärmer. Also wir haben uns jetzt nicht betrunken. Wir hatten einen Eierlikör und einen Whisky oder so. 2. Ja. Und ein Eis. Gucken wir mal, wo Platz ist, wa? Ja, such dir mal ein gemütliches Hier in der Ecke saß. Elchversteck. Guck mal, hier ist so ein Sandhaufen, da fährt hoffentlich kein Auto drüber. Ja, das wäre sonst echt doof. Legst du da noch eine Isomatte hin oder so? Ja, 2 sogar. 2 sogar. Mitgebracht. Erstmal lege ich. Die ist ja nicht groß, ne? Die ist nicht groß. Also, Nee, das ist noch nicht die Isomatte. aha. Das ist erstmal nur so ein Ground Sheet. Muss ich nicht auf so ein. Okay, du schläfst also nicht im Zelt, sondern sie schläft wirklich unter freiem Himmel. Oh Gott, freue ich mich auf mein Bett und mein Federbett und meine Heizung. So, machen wir mal richtig Licht hier. Also, das ist so Grasuntergrund mit anderem Zeug. Oh oh. Das hat bei 5 Grad plus schon gut funktioniert. Bei 5 Grad plus, das ist ja nur eine geringe Temperaturdifferenz zu minus 12. Sehr gering, ja, wo ist denn der Einbau? So, das Ding habe ich schon seit 10 Jahren, aber irgendwie noch nicht so oft benutzt. Das hat man auch so. Das ist auch ein Moskitonetz, oder? Genau, Moskitonetz. Weil hier laut Park for Night sind hier viele Moskitos. Das ist immer wichtig zum Winter. So, jetzt muss da die Isomatte drunter. Also ich glaube ja, wir werden morgen früh von Polizei und Feuerwehr geweckt, weil irgendeiner hier anruft und sagt, da liegt eine Leiche. Dann werden wir erstmal verhaftet, also denken wir waren's. So. In Ermangelung einer Winterisomatte habe ich einfach mal 2 genommen, die lege ich übereinander. Super Soll Plan, ich addieren. bestimmt. So, ich habe hier meine Komfortmatte. Die Killer-Isomatte mit eingebautem Schaumstoff. Wenn sie jetzt noch eine Heizung hätte. Ah, ich hätte noch von Stove eine Heizmatte. Willst du die noch mitnehmen? Nee. Ich glaube, ich brauche die heute Nacht nicht. Der Co-Pilot auch nicht. Kann ja dann klopfen kommen. Ja, ich schmeiße dir dann übers Dachfenster raus. Ja, Luft kommt da auch noch rein. Naja, klar. Scheiße. Ajö. Das ist ja süß. Kein Blasen diesmal. Also wir sind jetzt nicht allzu weit weg von den Autos immerhin. Sie kann zur Not im Notfall immer noch klopfen, Hilfe rufen oder einfach nach Hause gehen. Boah, das Ding wird ja richtig dick. Hallo? Isomatte Nummer 2 wird aufgeblasen. Und keine Sorge, das ist nicht meine. Ich schlafe definitiv im Auto. Ich habe da echt ein bequemes Bett. Das wäre total romantisch. Ja, das glaube ich sofort, ja. Ich ohne Schlafsack möglichst noch, ne? Voilà, Das ja. ist auch dick angezogen. Das Oh, es quietscht. Es stirbt. Da bellen schon die Hunde im Hintergrund. Jetzt wird eingetütet. Das rote Ding kommt in den schwarzen Sack. Den Leichensack. Sack und Kissen fehlen noch. Und dann wollen wir auch noch sehen, wie Katja da reinwandert. Ab ins Bett mit dir. So sieht es übrigens am Himmel aus. Nix los. Ich jetzt Fallschirmspringen. Da ist er. Ist das der Schlafsack? Sack und Kissen. Ja, genau. Ein Mumien. Okay, warst du noch mal auf der Toilette? Nee, ich muss auch mich auch umziehen. Jetzt. Ach so, gehst du da nicht so rein? Nee, ich ziehe dauernd einen Hausschuh an. Aha. Und die dicke Jacke lasse ich jetzt auch nicht an. Dann Ach kann so. ich mich ja gar nicht mehr bewegen. Okay. Aber ich leg das da mal rein. Tja, jetzt wird das rote Ding da reingefädelt und danach fädelt sich Katja dazu. Tja, alles fertig. Jetzt kommt gleich ein Elch vorbei und legt sich rein. Dann guckt sie aber nachher, wenn sie rein will.
Dann hoffe ich mal, dass ich nicht runterrolle in der unteren Matratze. Dann kann es kühl werden. Mhm. Naja, ich schau mal, ob ich da morgen früh noch liege oder Ich bin gespannt, dann ja. noch ins Auto gegangen bin. Ja, dann lassen wir die Katja mal ins Bett gehen und finden morgen raus, wie es so war in der Nacht bei Kälte und draußen. Da stehe ich wieder drin, nach vorne hin, mal ein bisschen zugemacht bei der Kälte, immer noch minus 11 Grad. Heizung läuft aber problemlos, Wasser haben wir auch noch an der Schiebetür unten, wo ich einen Sensor platziert habe, minus 3 Grad im Fahrzeug. Das ist einfach der neuralgische und kälteste Punkt im Auto. Ansonsten alle Temperaturen gut. Und jetzt sage ich bis zum nächsten Video. Ciao zusammen. Schönen guten Morgen, minus 8 Grad. Kai hier von Travel Camping Living schaut durch etwas gefrorene Scheiben. Seitlich taut es schon auf und Katja ist auch schon wach, steht da auf dem Steinberg. Super geschlafen, alle Systeme laufen, keine Probleme über Nacht, keine heute Morgen, die Heizung läuft, keine Unterspannung, alles tipptopp, Wasser fließt. Alle Punkte, die ich mit Sensoren überwache, sind fast im positiven Bereich. Einer ist im negativen, direkt am Wassertank-Auslass. Aber das scheint den Wassertank-Auslass nicht zu kratzen, läuft. Ja, und der Punkt da unten an der Schiebetür, der ist auch im Frost bei minus 2 Grad, glaube ich. Das ist aber ziemlich normal, das war bei Zottel nie anders. Und die Schiebetür ist halt die Schiebetür. Ist ein offenes Loch. So viel also mal der aktuelle Stand. Ich schnapp meinen Kakao und gehe raus. Die Welt ist noch da, gefroren und schön. Katja ist auch schon wach. Hey, und da links lugt die Sonne schon zwischen Haus und Baum hervor. Ein kurzer Strahl hier auf unsere schattige Seite. Und was meint ihr? Ist der Fluss jetzt gefroren? Er sieht auf jeden Fall herrlich aus. Was eine Nacht doch ausmacht. Hier am Randbereich, wo gestern noch das Wasser schwamm, ist es jetzt erstarrt gefroren. Nur noch in der Mitte fließt es. Ansonsten wird das jetzt alles zu Eis. Wenden wir uns mal von Fluss, Eis und Sonne, dass ich das mal in einem Satz sage, ist schon überraschend und verblüffend, zu Katjas Nachtlager. Die hat, habt ihr schon gesehen, sie lebt noch, sie hat überstanden. Katja, wie war's? Wie hast du geschlafen? Ja, frisch war's, aber eigentlich gut geschlafen, ja. Also es war wärmer als erwartet. Dieses Doppelpack der Isomatten hat gut funktioniert. Ich hatte das mal gegoogelt, offenbar addieren sich dann die R-Werte der beiden Matten. Hat funktioniert, also von unten war es überhaupt nicht kalt. Was ein bisschen kalt war, waren die Arme, wenn ich die so neben den Körper gelegt habe, weil ich nur ein dünnes Unterhemd anhatte und eine dünne Downjacke. Hat es das ein bisschen zusammengedrückt und die Füße wurden leicht kalt, als die Heizsohlen nicht mehr funktioniert haben. Die Heizsohlen. Also ich hatte so eine Einmal-Heizsohlen. Und wie schläft man da jetzt so? Hast du durchgeschlafen und bist immer wieder wach geworden? Wie ist das Schlafverhalten so? Also ich konnte erst nicht so gut einschlafen. Lag vielleicht dran, dass ich mich noch ein wenig aufgeputscht hatte am Abend, damit wir eine lange Nacht bei den Polarlichtern haben. Die hatten wir ja leider nicht. Ja. Ansonsten bin ich dann irgendwann eingepennt, habe so einen leichten Schlaf gehabt. Also viel Tiefschlaf hatte ich nicht. Okay. Immer mal aufgewacht, aber es war super ruhig. Also ich habe gar keine Geräusche gehört oder so. Kam kein Rentier, kein Elch. Oh, schade. Das Eis hat ab und zu mal geknackt. Ja, und dann morgens irgendwann mal, oder nachts eigentlich mal aufgewacht, musste ich aufs Klo. Das war ein bisschen doof, da rauspellen und vor allem wieder reinpellen. Hat ungefähr 10 Minuten gedauert und so. Boah, da willst du auch nur maximal einmal raus. Gefühlt 10 Minuten, also eher 5 oder so, aber naja.
Es hatte am Anfang, glaube ich, minus 12 Grad an meinem Auto angezeigt. So in 1,50 Meter Höhe. Ich vermute mal, es waren jetzt hier so 13, 14 Grad am Anfang minus auf der Erde. Ja, am Ende wurde es aber wärmer. Hatte dann nur noch irgendwie 7, 8 oder so. Also guter Test, würde ich sagen. Jetzt fehlt noch ein bisschen Schnee. Dann kann ich mir da so ein schönes Iglo bauen. Ja, Katja hat zu viel geatmet. Das Ganze ist gefroren im Innenzelt. Ja. Das jetzt trocken kriegen ist natürlich... Ja, wir trocknen das jetzt in deinem Auto, oder? Hatte ich so gedacht. Ja, natürlich. Ja, auf jeden Fall. Auf dem Dach. Du hast doch einen, Pass auf, dein Temperatursensor liegt da noch nicht, dass er drauf latscht. Ja, spannendes Experiment, was die Katja da so treibt. Ne? Könnte bei ihr auch mal auf www.nacht-lichter.de vorbeigucken, wenn euch Astro-Workshops interessieren oder Polarlicht-Workshops oder ihr euch online ein bisschen weiterbilden möchtet in die Richtung. Gibt's ja alles. Da ist vorbereitet. Sie macht das super, kennt sich top aus. Also lohnt sich da mal reinzugucken. Und ja, ich trinke jetzt mal hier mal eine heiße Schocki weiter. Nicht, dass die hier noch kalt wird bei minus 8 Grad. Jetzt gebe ich der Sonne noch ein paar Höhenmeter und dann geht hier mal einer mit dem Aufklärer in die Luft. Eine Sache wollte ich euch noch zeigen. Wie sieht eigentlich die Desert Hackbox nach vielen Kilometern, auch ein bisschen Schotterpisten, Dreckstraßen aus von innen? Und ich bin selber enorm überrascht, wie sauber. Da ist keinerlei Dreck reingekommen. Nix. Die ist von innen noch klinisch rein wie bei der Abfahrt. Außer dass da halt mein Pröttel drin ist. Aber sonst kommt da nichts rein. Meine Abklebungen hängen auch noch da hinten. Da haben wir 2 Löcher zugemacht. Die einzige wirkliche Öffnung ist noch da, wo die Schlaufe ist. Aber auch da scheint kein Dreck massiv durchzukommen. Das Ding ist wirklich noch schön sauber. Naja, von außen halt nicht und auch nicht mehr ganz schwarz, sondern irgendwie so weißlich. Bin hier gerade noch am Pocket Porridge essen. Jetzt machen wir mal den Motor an. Gucken, ob der mitspielt heute. So, hoffentlich hat Reverse Chart funktioniert. Jawohl, läuft. Also dann setzen wir uns in Bewegung und fahren mal zu einem Bergwerk. Schauen uns da um und dann ziehen wir wahrscheinlich weiter. Das sind von hier runde 32 Kilometer. I'm the ghost in your tequila, the echo of your feelings, a memory that keeps you up at night. I'm the first face that you think of when you picture falling in love, and anytime you ever say goodbye. Regrets, a funny thing, try to hide what's underneath. You can run, you can hide, you can turn out the lights, try to bury me deep, but I'm
ja, jetzt sind wir hier gerade aus Versehen in ein Bergwerk reingefahren. Das dürfen wir wahrscheinlich nicht, deswegen fahren wir halt schnell wieder raus. Die Schranke ist aber irgendwie oben und ist auch keiner hier, interessiert nicht jemanden. Wirklich, hier ist ein Rastplatz, hier stehen Bagger rum und man könnte hier übernachten. Das hier jetzt mal Terrain für die ATs. Fühlen die sich gleich wie zu Hause und das da drüben ist, glaube ich, der Rastplatz und Übernachtungsspot. Theoretisch könnte man sich da hinstellen, ist aber, glaube ich, sumpfig. Und der eigentliche Platz ist hier rechts. Das sieht mir nach Parkplatz aus für 2 Fahrzeuge. Das ist für uns auch kein Problem. Und dann ist das zwar abschüssig, aber dann recht eben. Ich glaube, Katja hat Bedenken, hier runterzufahren. Wobei hier aber 2 Vans gut nebeneinander hinpassen und ja, ein bisschen Bodenfreiheit, clever gefahren. Geht das schon. Aber so turboromantisch ist es natürlich nicht. Alte Gebäude stehen ja auch noch rum aus der, was weiß ich, was sie da gebrannt haben, ob wir Ziegel gebaut haben. Wir ziehen auf jeden Fall weiter. Ist nicht so der Burner hier. Wir haben noch ein paar andere Alternativen. Wie nicht anders zu erwarten, kam der Kaiman hier gut rein und wieder raus. Und wir fahren jetzt mal weiter. Jetzt fährt Katja vor. Weiter. Wir ziehen also weiter durch schwedische Wälder. Und auch hier oben warten sie noch auf den ersten wirklichen Schnee. Kälte haben sie, wobei Temperatur jetzt bei nur noch minus 0,5. Das ist jetzt auch nicht die Welt. Aber der Schnee fehlt einfach noch. Es ist alles nur reif, was ihr hier an Weiß rumliegen seht. Das sind übrigens auch Gegenden, da waren wir bisher noch nicht. Das ist alles unbefahrenes Neuland für uns. Und falls ihr euch fragt, ob ich euch Rentiere unterschlage, nein, ich habe tatsächlich noch kein einziges gesehen. Nichts. Das war eine sehr entspannte Fahrt durch sonniges Schweden. Herrlich. Und jetzt sind wir an einem Spot mit Wasser, Feuerstelle, Hüsli. Das sieht ja genial aus. Ein bisschen nah an der Straße, aber da ist eh nichts los. Uns hat kein einziges Auto überholt und von vorne kam alle 10 Minuten einer. Das ist ja nett hier. Der Platz kostet aber ein paar Fränkli. Werfen wir mal einen Blick raus. Katja sagt gerade Holz. Also, und damit deutet sie nicht auf die Holzhütte, sondern Holzfeuer. Aber das sieht ja mal geil aus. Guckt euch mal das treibende Eis an. Das ist ja cool. Darf eine Timelapse, ne? Nicht Holz vor der Hütte, sondern wow, geil, echt? Ja, Holz, cool, können wir das Hi-Fi aufstellen. Oh, das ist ja geil. Bleiben wir hier. Wir bleiben hier, 15 € pro Nacht, dafür darf man aber Holz nehmen. Das ist also so eine Art Stellplatz und da hinten stellen wir uns aufs Gras mit Blick aufs Wasser. Gibt's halt Lagerfeuer, endlich mal wieder, ist das cool. Dafür zahle ich gern 15 €. Drapieren wir uns erstmal schön hin, mit Blick raus aufs Wasser. So kann man doch mal parken eine Nacht, oder? Was meint ihr? Werfen wir mal einen Blick nach draußen. Sonne haben wir leider keine mehr, aber dafür auch keine Mücken. Noch nichts über eine Box, wo alles drin ist, was man so braucht für Feuer. Hi-Fire steht schon.
Grillanzünder steht auch schon. Katja ist mit meinem Eimer losgezogen und holt Holz. Dann mal Feuermarsch und dann könnt ihr nachher da drauf auch noch Kartoffeln kochen. Dann muss ich das nicht mit Strom machen, sondern mache das mit Holz. So, und jetzt geben wir hier mal Gas. So, das lassen wir jetzt mal ein bisschen brennen. Tja, brennt wie jedes Mal super schnell. Katja schützt sich vor Feuerwärme, könnte man meinen. Sie steigt noch in ihren weiteren Schlafsack ein. Was du so in deinem Nugget alles dabei hast, ist echt verwunderlich. Er hat sogar eine Heizung bei den Füßen. Versuch mal anmachen. Oh Gott. Geil, ne? Wir haben Feuer, da brauchst du keine Heizung. Influenced. Halt die Füße ins Feuer. Geil. Ein Hüpfsack. Während hier die Paparazzi schon wieder um die Autos schleichen, schleicht sich auch schon mal ein Topf unters Feuer. Ich koche heute mal unterm Feuer und gucke, was da passiert. Nudelsuppe, ist mal ein Test, das qualmt schon ziemlich. Ich habe den Kaiman noch ein bisschen umgestellt. Es ist heute irgendwie windiger als gestern. Wir stehen auch exponierter und der Kaiman ist jetzt auch ein bisschen der Windstopper. Topf doch ins Feuer gestellt, der ging nicht anders. Jetzt wird das nichts. Und wenn der gleich fertig ist und leer, dann kommen da Kartoffeln rein und dann machen wir hier weiter. Die Bärenbande hat natürlich ihr eigenes Lagerfeuer mit Marshmallows und Getränken und auch einem Kaiman, der Licht gibt und alles ist friedlich, bis die Bärenbande im Van sitzt, Karten spielt und es eskaliert. Tja, überall das Gleiche. So eine Beleuchtung am Dachträger ist durchaus was wert, wenn man unterwegs ist, wo es immer dunkel ist. Und hier sind die Kartoffeln jetzt fertig. Die habe ich hier schön auf dem Feuer gekocht. Und jetzt können wir die abgießen. Die nächsten Tage gibt es irgendwas mit Kartoffeln. Dunkel draußen, immer noch. Hell hier drin und der Sandwichmaker läuft. Jemand hat Kartoffeln geschält. Ist ja unfassbar. Butter liegt hier rum und jetzt gucken wir da mal rein. Das gibt ein Kartoffelsandwich. Da habe ich einfach Kartoffeln, die gekocht waren, reingelegt. Und die backe ich da jetzt ein bisschen drin. Wäre natürlich cool, hätte ich noch irgendwie andere Zutaten wie Schinken oder Käse. Habe ich nicht, aber könnte man da auch noch mit rein. Aber ich habe die Wunderwaffe Ketchup. Tut's auch. Das ist quasi ein Rösti für Arme. Oder für Faule. Je nachdem. Jetzt gucken wir mal, was das Ding kann. Kartoffel hatte ich zumindest gesalzen. Kartoffel. Heiß. Kross. Aber ein paar Dinge, eben Käse oder Schinken noch dazu. Dann ist es gut. Wir stehen mal wieder draußen vor der Tür. Es ist irgendwas 23 Uhr rum. Jetzt weiß ich nicht mehr, was ich sagen wollte. Ich bin nicht alleine hier. Katja und Mutter stehen ja auch hier und frieren heute nicht. Denn es ist gar nicht kalt. Und hört ihr diesen Lärm? Hier bewegt sich jetzt wieder das Eis. Das war die letzten Stunden komplett blockiert. Und jetzt hat sich's gedacht, ach komm, ich schwimme mal weiter, ist blöd hier. Und so hört sich das an. Und wie das hier jetzt genau weitergeht an diesem Abend, das seht ihr im nächsten Video. Also wieder einschalten, lasst für heute gerne einen Daumen hoch da, einen Kommentar. Dankeschön fürs Abonnieren, das tut weiterhin nicht weh, kostet nichts, ist komplett komplikationsfrei und ihr geht damit keine Verbindlichkeit ein. Aber wir freuen uns riesig drüber, denn der Kanal wächst dadurch. Das ist schön. Und danke auch fürs Amazon Partnerlink verwenden und den PayPal Support. Sehr coole Sache, Riesenfreude fürs Team, ganz lieben Dank. Und nun bis zum nächsten Video. Ciao zusammen. There's only so far I can ride in your dreams. While you were chasing everything else but me, I'm starting to break out from your grave. See, I finally opened up my eyes, and I saw me coming back to life. That I'd be better without you inside. It's time to be someone I wanna recognize. But you never came, so I'm checking out the fire you stole.
is now.